Deine Videos sind nur so gut wie der Sound. Und ohne S wie Sounddesign wirken sie schnell wie ein Stummfilm mit Untertiteln. Wir brauchen 3 Ebenen. Erstens der Ambient Sound. Die geben deinem Raum oder deiner Szene eine Seele und halten alle anderen Soundeffekte zusammen. Zweitens Spot Sound Effects. Jeder Klick muss gehört werden. Und drittens Transitions. Damit kaschierst du jeden harten Schnitt. Ich würde sagen, gutes Sounddesign macht ungefähr 50% deines Edits aus und gibt deinem Video einfach nochmal mehr Tiefe und Dreidimensionalität.